Die Idee, vom Boot aus die Kanäle von Amsterdam zu beangeln, entstand vor rund 3 Jahren. Zu dieser Zeit tourte ich mit meinem Auto durch Holland und beangelte in einigen Städten die Kanäle. Doch schnell hatte ich das Gefühl, dass das Angeln vom Ufer aus nicht so wirklich effektiv ist. Mit einem Boot könnte man viel schneller moven und viel effektiver die Fische beangeln. Als ich dann nach Amsterdam kam, wurde mir klar, wie riesig dieses Wassersystem ist, wie viele Kanäle es gibt und wie viel Potenzial in dieser Stadt schlummert. Eigentlich wollten Moritz und ich 2021 bereits diesen Trip starten. Wir bereiteten uns einige Wochen darauf vor, bauten unsere Boote aus, holten uns verschiedenstes Equipment wie einen Außenbordmotor, bauten ein Rodpod fürs Boot. Doch nach der ganzen Planung machte uns tatsächlich dann einfach Corona einen Strich durch die Rechnung. Aber jetzt, ein Jahr später, sollte alles passen und Moritz und ich starteten voller Vorfreude und Tatendrang in dieses Großstadtabenteuer. Am ersten Tag legten wir unseren Fokus voll auf das Erkunden der Stadt. Wir fuhren stundenlang durch die Grachten von Amsterdam, tuckerten gemütlich vor uns hin mit unserem Außenborder, den wir sehr zu schätzen lernten, und genossen das völlig neuartige Ambiente. Natürlich hatten wir auch ein Auge darauf, welche Bereiche interessant zum Angeln sein könnten, und fütterten auch bereits einige vor, um vielleicht in den nächsten Nächten wiederzukommen. Und auch wenn alles super schön war, super aufregend, suchten wir uns ziemlich schnell einen Spot für die erste Nacht. Denn das ganze Anreisen, die Aufregung, endlich da zu sein nach 2,5 Jahren Planung, ermüdete uns ganz schön. Entsprechend suchten wir uns für die erste Nacht einen Spot, der nicht zu kompliziert zu beangeln war. Der Fokus lag eher darauf, einfach entspannt anzukommen, etwas Gutes zu kochen und auch eine Mütze Schlaf zu sammeln. Ich muss zugeben, nach der ersten Nacht und auch im Laufe des zweiten Tages, als ich langsam realisierte, wie groß wirklich dieses Gewässersystem ist, machte sich bei mir eine kleine Unsicherheit breit. Ich habe das nicht oft, aber wenn man auf so einem Trip ist und das Ganze auch filmt, dann wünscht man sich natürlich unglaublich, den ersten Fisch zu fangen. Entsprechend wurde ich leicht nervös. Man stellt sich Fragen, ist es jetzt das Richtige, was ich mache? Ist das Angeln effektiv? Bin ich den Fischen hier überhaupt auf der Schliche und sind hier überhaupt Karpfen? All das waren so Fragen, die mich fortlaufend beschäftigt haben und auch beim Rumfahren mir erstmal ein bisschen dieses Entspannte genommen haben, was man vielleicht braucht, um wirklich gut in den Trip zu starten. Doch ganz so lange sollte der erste Fisch nicht auf sich warten lassen. Der kam schon.
Der zweite Morgen und der zweite Fisch in Amsterdam. Super cooler, kämpferischer Schuppi. Aber der Fisch, der vor dem hier kam, das ist nochmal eine ganz andere Nummer. Aber selbst wenn nur der hier gebissen hätte, hätte ich mich mega gefreut. Sau erleichternd, wenn man hier ist und einen Film dreht, dann auch die ersten Fische zu fangen. Ich meine, schaut euch das Ding an, super urig, lang und dürr, richtiger Kanalkämpfer. Saugeil. Ich hätte mit vielem gerechnet, aber nicht damit. Einer der großen Träume natürlich, wenn man hier nach Holland an diese Kanäle zum Angeln kommt, ist, solche wilden Fullies und Zeiler zu fangen. Aber dass direkt der erste Fisch des Trips so einer sein sollte, ich weiß gar nicht genau, was ich dazu sagen soll. Ich meine, schaut euch mal das Ding an. Ich glaube, das ist mit Abstand einer der besten Karpfen, die ich jemals gefangen habe. Ich komme einfach nicht drauf klar. Einfach unglaublich. Der Platz hier ist jetzt auf jeden Fall deutlich belebter. Deswegen legen wir die Routen auch mit dem Außenborder. Einfach damit ich schneller wieder an den Platz komme. Ich mache mir natürlich die Boote gerade zunutze, um selbst bei solchen Plätzen hier die Routen sehr weit zu verteilen. Das Ganze hat aber auch ein paar Problematiken. Eben einfach extrem viele Boote, die hier rumfahren. Das heißt, ich muss mehrmals absenken, ein-, zweimal mit Flying Backleads. Und natürlich auch mit einem schweren Backlead direkt vor der Route. Jetzt kommen wir hier auch schon direkt auf den Spot, wo wir gestern und vorgestern angefüttert haben. Jetzt den Leerlauf rein. Ich fütter jetzt direkt erstmal 20er und 24er Boilies, weil wir einfach extrem viel Brassen in letzter Zeit gefangen haben. Und wenn ich die Routen hier so aufwendig weit streue, habe ich gar keinen Bock, die ganze Zeit irgendwelche Brassen reinzukurbeln. Dafür habe ich meine Rigs auch mittlerweile drastisch angepasst. Durchgebundene Schlagschnur, große Köder, keine Kompromisse. Schauen wir uns mal an, wie das hier aussieht. Ja, ziemlich weicher Boden wie überall hier, aber das passt auch. Okay. Cool. Jetzt kommt noch eine Handvoll Boilies drüber und dann geht es schnell wieder zurück, bevor wieder ein Boot hier durchfährt und mir meine Schnur einsammeln könnte. Da geben wir jetzt lieber ein bisschen Gas. Okay, jetzt kommt das Backlead Nummer 1. An dieser Kreuzung trafen sich 5 Kanäle. Es war also auf jeden Fall ein strategisch ziemlich interessanter Platz. Und es bot sich einfach an, sich an diesem Platz ein bisschen niederzulassen. Der Hintergedanke dabei war auch, dass es am nächsten Tag viel regnen würde und wir definitiv ein trockenes Plätzchen brauchen würden. Entsprechend haben wir uns dort zwischen Parkbänken ein richtiges Camp aufgebaut. Wir haben das Tarp aufgespannt, unser Kochequipment ausgekramt, unser Zelt auf einer Betonebene vor diesen Parkbänken aufgebaut und quasi an einem Spot für Spaziergänger ein richtiges Angelcamp errichtet. Das ging jetzt schneller als erwartet.
Aber tatsächlich hat hier direkt nach einer Stunde schon der erste Schuppi gebissen. Richtig cooler kleiner Kämpfer. Ich musste wieder komplett über die Kreuzung mit dem Außenborder heizen, weil auch schon wieder 2 Boote kamen. Aber ich habe es geschafft und es funktioniert. Das ist mittlerweile der 8. Fisch. Es läuft richtig gut. Und auch wenn das hier mal wieder ein total perfekter Zeiler ist, kamen vor ihm hier, ich glaube, 5 Schuppis, alle so um die 8 Kilo. Also richtige Schuppi-Bande hat sich hier auf den Platz gestellt. Aber es funktioniert alles. Das Ablegen, das Absenken und auch das Fische drillen und abholen mit dem Außenborder. Der Plan geht auf. Es ist die 3. Nacht und es läuft richtig gut. Ich bin mal gespannt, wie die nächsten Tage sich entwickeln werden. Aber wenn es so weitergeht, kann es was werden. Ja, jetzt einen Kaffee, dann vielleicht ein bisschen im Zelt entspannen. Noch mal schauen, was jetzt der Plan fürs Wochenende ist, für die nächsten Tage. Und die Aussicht genießen, oder? In unserem mal wieder mega coolen Zelt hier. Camp. Ich meine, das ist schon wieder so surreal. So Zentral-Amsterdam. Und wir annektieren hier komplett den Parkbereich und klauen uns die Bänke und bauen hier so ein Hippie-Camp auf. Ja, aber wir haben schon einige Blicke eingefangen, wo sich Leute gefragt haben, was machen die denn jetzt hier? Ja, immer mal wieder kommt so eine Omi vorbei und schaut so und ist so, hä? Nein, ihr dürft das nicht. Was macht denn ihr? Lebt ihr hier? Wir sind jetzt schon seit 3 Tagen unterwegs. Es läuft alles super gut. Wir haben uns so langsam eingegroovt in unseren Alltag. Unser Equipment funktioniert gut. Es braucht immer ein bisschen Zeit bei jeder Reise, sich einzuleben, an die neuen Gegebenheiten sich anzupassen. Aber mittlerweile haben wir das getan. Wir sind gut eingegroovt und jetzt haben wir so richtig Lust auf Abenteuer. Das heißt, wir fahren jetzt mitten ins Zentrum von Amsterdam.
Nach der ersten Eingewöhnungsphase und der Stadterkundung war es für uns an der Zeit, die Karpfen der Innenstadt zu jagen. Wieder einmal bestand die Herausforderung vor allem darin, strategisch wirklich sinnvolle Plätze zu finden und auch Wege zu suchen, diese Plätze effektiv zu beangeln. Aber genau da kommt eben das Boot, das Bootsrodpot und unser wirklich ausgeklügeltes Equipmentsystem zum Spielen. Es war uns einfach möglich, vom Boot aus Plätze zu beangeln, die so nicht beangelbar sind. Und diesen Vorteil wollten wir natürlich im Feinsten ausspielen. Entsprechend suchten wir uns 3 prägnante Spots in verschiedenen Gewässerbereichen der Innenstadt und fingen an, die zu befüttern. Der Plan war es, über die nächsten Tage immer wieder zu füttern und diese Plätze nacheinander abzufahren und hoffentlich auch schnell den ersten Karpfen zu fangen. Und auch wenn sich das alles natürlich ganz nett anhört, stellten wir uns wieder die große Frage: Würden wir es erneut schaffen, die Karpfen zu finden? Wir sind jetzt hier an unserem ersten Spot der Innenstadt-Erkundungstour angekommen, der Alte Hafen. Jetzt zählt es ein bisschen, ich bin sehr gespannt. Wir haben 2-mal gefüttert und es ist absolut szenisch hier. Total große Schiffe, alles so bunt und total neu für uns beide. Entsprechend sind wir mehr als gespannt. Wir werden uns jetzt hier an einem kleinen Steg verankern und hoffen, dass uns niemand auf den Keks geht, beziehungsweise dass sich niemand beschwert. Und alles andere werden die nächsten 20 Stunden zeigen. Wir sind jetzt hier in diesem Hafen am Angeln, die ganze Nacht ist nichts passiert. Und vorhin irgendwie beim ersten Kaffee kriegen wir einen Biss. Zwinger klatscht unter die Rute, direkt richtig viel Druck dahinter. Es war natürlich ganz klar, dass es auf jeden Fall ein großer Fisch ist. Ja, und wegen diesen ganzen Poles hier und den Booten muss man natürlich gut dagegenhalten. Und irgendwie nach einer Minute steigt der Fisch einfach aus. Ja, das muss man dann so auch erstmal sacken lassen. Ich habe das selten, dass ich mich wirklich ärgere, wenn ein Fisch ausschlitzt. Das gehört einfach dazu, aber das hätte der Fisch sein können, der den Trip hier macht. Ich bin mir zu 100% sicher, dass es ein großer Fisch war. Da war verdammt viel Druck dahinter. Muss man es natürlich auch positiv sehen. Wir haben hier einen Biss bekommen, wir haben noch Zeit. Wir werden hier auf jeden Fall wieder angreifen, weiter am Ball bleiben. Ich meine, wir haben 2 richtig geile Plätze jetzt noch im Petto, die wir heute und morgen abangeln werden. Ich werde hier auf jeden Fall auch wieder Futter hinterlassen. Nach der dezenten Pleite von heute Morgen fahren wir jetzt zu unserem neuen Spot. Der ist auf jeden Fall verdammt spannend. Wir müssen komplett vom Boot aus angeln. Wir werden uns jetzt hier gleich zwischen fetten Kähnen verankern. Es wird spannend. Das wird auch das erste Mal sein, dass das Bootsrodpot zum Einsatz kommen wird. Und das ist eine sehr große Wasserfläche hier. Wir haben natürlich gut vorgefüttert. Ich bin gespannt, ob wir hier vielleicht auch einen Biss bekommen. We will see.
Ich hoffe mal, dass sich jetzt hier niemand beschwert, wenn ich hier kurz einmal das Seilchen nutzen. Ein schneller, einfacher Bulin. Da bringt einem das Klettererleben ein bisschen was. So, und jetzt müssen wir uns noch darüber richtig schön reinspannen. Should be fine. Hier klatschen wir jetzt noch einen kleinen Fender rein, dass wir nicht dagegen balzen. Sind wir settled. Jetzt müssen wir die Falte noch ausrichten. Die schwimmende Abhackmatte wird hier jetzt auch ihren Platz bekommen. Das Bootsrodpod drauf montieren. Ich habe bis jetzt gerade nicht gepennt, weil die ganze Zeit Brassen gebissen haben. Das tut gut. Soll ich mal schon direkt einen Kaffee vorbereiten? Auf jeden Fall. Ich brauche echt dringend einen Kaffee, Mann. Das war auf jeden Fall vom Schlaf her die schlechteste Nacht, Junge. Ich bin auch richtig fertig, Mann. Völlig zerknittert. Ich habe das Piepen gehört und dann nur so, ey, ist wieder eine Scheißbrasse. Ich könnte mir gut vorstellen, dass vielleicht noch 1, 2 gekommen wären, hätte ich die Routen heute Morgen wieder gelegt. Aber ich glaube, es muss so 4:30 gewesen sein oder sowas. Ich war so durchgerockt, ich konnte nicht mehr. Also super geil hier mit den Booten und ich war wirklich so, ey, wenn wir halt einen Karpfen fangen würden, wäre das schon echt verdammt cool. Einfach nur nice zu fangen, das tut sehr gut. Bei so einem Trip ist jeder Biss Gold wert, egal wie groß die Fische sind. Und dass es hier funktioniert hat, sich hier fest zu verankern, mit den Booten aus dem Boot rauszuangeln, auf so einer riesigen Wasserfläche, alles miteinander verbunden, ne? Und dann zu fangen, das ist echt viel wert. Nummer 2, auch wieder ein cooler kleiner Schuppi. Der hat wild gekämpft heute Nacht. Und für den haben sich die ganzen Strapazen hier an dem Platz auf jeden Fall schon echt gelohnt. Sau cooler Fisch. Macht einfach Spaß. Alright, das war auf jeden Fall einer der coolsten Spots, wo Jakob und ich je geangelt und übernachtet haben. Die Boote sind beladen und jetzt geht's an den letzten Platz und der ist nochmal so richtig spektakulär. Wir haben jetzt einen Spot gefunden, ne? Das ist nur die Rückwand von einem Bootsschuppen. Mal das Ganze hier versuchen und Go geben. Wir bauen gleich unser Zelt auf, denn es sollen jetzt noch gegen Abend hin ein paar Regenschauer geben. Jakob wird gleich die Routen rausbringen und ja, ich bin gespannt, wie der Abend und die Nacht so verlaufen wird.
Fazit der Nacht sieht so aus. Die letzten Tage in der Innenstadt waren auf jeden Fall verdammt aufregend, schnelllebig und genau das Abenteuer, nach dem wir uns gesehnt haben. Der Plan für das letzte Drittel der Reise ist jetzt ein etwas anderer. Wir haben uns vorgenommen, bestimmte Bereiche, die wir bereits beangelt haben, nochmal zu besuchen und effektiver und mit Plan zu beangeln. An so einem Bereich sind wir auch gerade. Das hier ist der Hafen, in dem ich den großen Fisch verloren habe. Wir sitzen hier ein bisschen auf einem anderen Platz, aber ich habe die Hoffnung oder den Wunsch, dass wir vielleicht noch mal eine zweite Chance auf einen großen Fisch hier bekommen. Es gibt auch noch einen anderen Hintergrund, und zwar zieht gerade eine riesige Schlechtwetterfront auf Amsterdam zu. Und dieser Platz hier ist perfekt für uns, dass wir uns wieder niederlassen und die nächsten 3 Tage Vollregen irgendwie überleben. Zum Glück haben wir das Boot hier gefunden, ne? Das Verlassene. Die Location. Weil ohne das, so, wo wären wir hingegangen? Wir haben ja nur unser Zelt und jetzt hätten wir die ganze Zeit in unserem Zelt sein müssen. Ja. Ja, wir hätten uns bestimmt irgendwo wieder eine geile Trip aufgebaut, aber das Ding ist halt wirklich, das Perfekte ist, hier geht's einfach gar nicht. Ein Boot hier noch nebendran, mit einer guten Area zum Angeln. Aber komisch, dass nur kleine Fische jetzt hier noch unterwegs waren. Also, who knows, weißt du. Lass dir schmecken. Oh, warte mal. Oh, ein Stück Butter. Das rühren wir jetzt aber sowas von safe da noch rein. Nach dem Essen chillen, dann die Routen reinbringen, dann pennen gehen. Das ist ein guter Plan. Und morgen schauen wir dann, wo es uns hintreibt. Es erschöpft sich dann, wie gesagt, auch nach einer Zeit. Also ich hätte echt Bock auch mal wieder so ein bisschen auf Weitläufigkeit, auf Etwas ruhigeres, weil die Stadt, was ich merke, ist sehr hektisch. Ist laut. Ist laut, du siehst die ganze Zeit Menschen, Autos fahren rum oder Fahrräder fahren die ganze Zeit vor deinen Füßen, wenn ich einkaufen fahre. Ja, die Stadt hat immer etwas Unruhiges auf jeden Fall. Und gerade mit dem Wetter. Wäre es jetzt schön, das Wetter, wäre es, glaube ich, was ganz anderes. Aber jetzt ist irgendwie schon... Cheers, man. Cheers, man. Jetzt ist gerade schon irgendwie so 80% der Energie, die man hat, steckt man ins Überleben. Weißt du, so hier irgendwie einen Tarp versuchen, irgendwie provisorisch aufzubauen, weil es die ganze Nacht pisst. Dem Wind und dem Regen irgendwie zu trotzen. Und dann noch angeln ist halt schon... Und noch on the move sein und filmen und irgendwie versuchen trotzdem eine geile Zeit zu haben, ist schon.
Na dann kommen Sie ran. Boy, Abendessen ist fertig. ey, vielen lieben Dank fürs Essen. Essen kochen. Sehr gerne. Zeig es mal. Was haben Sie da gezaubert? Schönen Salat, Salzkartoffeln, Hechtfilet Geil. und natürlich. Eigentlich einen kalten Riesling, oder? Natürlich. Normalerweise würden wir hier jetzt einen kalten Riesling anbieten. Haben wir nicht? Heute haben wir nicht. Heute haben wir da. Birra Moretti. Na dann, was soll ich sagen, Jakob? Es war eine krasse Zeit. Eine sehr erlebnisreiche Zeit. Viele Momente schwirren in meinem Kopf umher, aber ich würde auf eine weitere erfolgreiche Actionreise, Abenteuer mit dir anstoßen. Ja, darauf stoße ich an. Cheers. Zum Wohl. Hammer. Das ist lecker. Hey, die Welt steht uns offen. Wir werden noch viel um die Welt kommen. Hey, vielleicht nach Japan frischen Fisch fangen, Sushi machen. Junge, nach Afrika. Was geht in Afrika so? Ich habe keinen Plan. Ich war noch nie in Afrika. Da gibt es sicherlich auch Fisch. Also eigentlich, wo es Wasser gibt, gibt es Fisch. Und da gibt's uns. Und da gibt's uns, da gehen wir hin. Ganz einfache Kiste. Ja, gibt viel zu tun. Beziehungsweise werden wir machen. Ich bin schon gespannt, wohin es uns verschlagen wird. Aber jetzt will ich, glaube ich, ein bisschen den Sonnenuntergang genießen, Mann. Und das Hechtfilet und den Salat. Ja, Mann. You know, keeping it moving, bro. Always keeping it moving, bro. Keeping it moving. Go, split the change, maintain. On and on. Birdcage in its place, hoping for another day to chase. Ooh, everything I wish I do. And I choose everything for what there is a risk to lose.